Wieso hebt mine die Achs wie ein Mongo? Genau das gleiche. The fuck? Genau das gleiche, was mit der Waffe mal passiert ist. Sonst jetzt nichts. Mist. Nicht? Mosin, haben ihr Schüsse? Nicht, oder? Welche sind mal sind Schüsse? Die Gold? 62, 51. Oh, jetzt habe ich Ja. sie Ja, habe ich 20, ja. Wo bist du? Oh. Da oben. Ich kann Schüsse. Warte, komm schnell da hin, ich gebe sie dir. Ja, ich warte schnell und schaue, was du in die Hand nimmst. Was? Ich schaue zuerst, was du in die Hand nimmst. nimmst. Potato-Güter, komm jetzt da hin. Hast du Schüsse oder nicht? Hä? Hast du Schüsse? Ich kann Schüsse. Für dich, für meine. Ich kann Wenn mir Schüsse gibst, dann easy, dann halt. Nein, ich wollte, dass sie zuerst isst und dann bekommst du Schüsse. Aha. Geh jetzt da hin. Ich geb dir Ja. Schüsse. Ja. Ich stehe Ich habe jetzt sie an. jetzt so lange mitgedreht, Du bist so die ein fucking Wichser. Potato. Hey, dort unten ist jemand. Ist das der Guido? Ja. Nein, das bin nicht ich. Dort unten ist einer. Ich bin im Krankenhaus. Alter, hör auf, du bist einer. Dort unten. Da ist einer. Tim. Warte, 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 warte. Ja, Tim, ja, da wo? unten. Wo? Lagerhalle vor uns, geradeaus. Ich bin im Krankenhaus. Komm mal. Dort unten ist er. Ich sehe ihn nicht. Nein, ist geht in die Lagerhalle rein jetzt. Wo Gib mir die siehst Hure du? Mosin, gib mir die Hure Schüsse. Ja, warte, ich leg sie am Boden. Welche Lagerhalle ist er drin? Sie sind am Boden. Gerade beim Die beim Eingang. Fußballfeld. Ja, ich sehe es. Beim Fußballfeld? Ja, links vom Fußballfeld hat es eine Lagerhalle. Warte, ich geh mal runter. Ah, ich bin zu weit oben. Komm, hast du scheiß Gewehr. Jetzt. Ich bin auch da Ich sehe ihn nicht. Ich sehe ihn auch nicht mehr, aber jetzt bin ich nicht mehr im Blick, nicht mehr im Blickfeld. Wirklich, ich sehe es, wahrscheinlich ist es der andere, das bringen wir einfach um. Ah, du bist jetzt Ja. unten, gell? Du bist unten Ja. rausgekommen. Ah, in die graue Lagerhalle. Ja, Ah, ja, Du bist auch gut im Beschreiben, manchmal, ehrlich. ja, was siehst du denn für eine andere? Ja, keine Ahnung. Hey, ich habe weiter hinterher geschaut. Übers Feld raus habe ich geschaut. Ah, scheiße, nein. Ich hätte gefunden, ja, nö, ich hätte ich noch sollen sagen. Also in den Fenstern sehe ich nichts. Ich laufe jetzt gerade über die Straße. Aber gell? entweder ist er rein oder weiter hinterher gelaufen. Nein, er ist da rechts davon. Dort auf dem Platz. Ja, Das ist auf dem Fußballplatz. ja, Hast du geschossen, Guido? ja, verwünscht. Hast du ihn verwünscht? Ja, aber nur ein, nicht fahren. Wo ist er? Fuck. Er ist in die Lagerhalle rein wieder. Du, der Wichser. Bist das du, Guido? Hanna. Ah, nice, Guido. Was hast du für eine Waffe, du Sau? Der ist sicher der gewesen wieder. So, jetzt habe ich noch zweimal draufgeschossen. Siehst du die Pistole und noch mit dem Dings. Ja, ich habe mit Er hat einen Blaze gehabt. Oh, der hat verdammt viel SKS-Munition. Ist Aber er ist jetzt tot? alles ruined. Ja. Ist alles ruined, Guido. Sorry. Ich hab ziemlich alles verschossen. Ist jetzt- Alles, Ist jetzt alles so nah, komplett. Ich habe ihn nicht gesehen. Mann! Sorry. Ich bin so schlecht, Mann. Ich bin so schlecht. Ich sag's, ich sehe sie einfach nicht. Scheiße. Ist das der von vorne? Ist das ein Chines? Es ist der, Nein. gewesen, der auf mich geballert hat vorne. Ja, das war sicher der gewesen. Ja, hat er zweimal auf dich geschossen und dann hat er keine Munition mehr gehabt zum Nachladen in dem Fall. Aber ist alles kaputt, Tim, kannst du nicht mehr brauchen. Es tut mir leid. Das ist Mal, du kannst noch 8 von diesen Schüssen nehmen im Fall. 8 Schüsse. Ich meine, sind alle kaputt? Nein, du kannst Was? sie aussortieren. Die 8, die er jetzt noch hat, die sind noch gut. Ah ja, er hat meine Waffe. Sehr gut, sehr gut. Ah ja, stimmt, da habe ich gar nicht mehr dran gedacht. Die kann ich ja noch rausnehmen. Ich nehme die oberen. Die grauen. Ah, hallo? Wie viel hast du mir gegeben? 15 oder wie viel sind das gewesen? 20. Wieso meinst du? Wieso habe ich den Rest? Irgendwie habe ich den Rest nicht mehr. Ich muss mal zur Polizeistation, vielleicht habe ich es vergessen. Hast du geladen und bist runter? Ja! Hallo! Ja, wahrscheinlich hat es den Rest einfach am Boden gerührt, darum, ja. Aber ich muss dir jetzt immer noch die Dings füttern. Nein? Was? Nein! Nein, ist gut, Guido, schau mich okay. mal an. Schau mich an. Hallo. Hoi! Ja voll, da liegen die Schüsse noch. So geil. Oh, und du hast den gleichen Typ noch. Ah, das ist der Wichser, der mich vorher abgeschossen hat. Schau, alles ist ruined an ihm. Sein ganzer Körper ist ruined. Ja, weil der Guido 20 Mal drauf ihn geschossen hat. Mann, Guido. Mit welcher Waffe hast du drauf ihn gepölzt? Mit der Pistole zu. Was ist das für eine Pistole? Ist das vollautomatisch gewesen? Nein, ich hab gedrückt. Ich hab Hey, also Jungs, wir haben jetzt auf uns aufmerksam gemacht. Ja, ich weiß nicht genau, ob noch jemand da ist. Also wir sollten jetzt nicht mal Der zu lange Jepser da bleiben. wahrscheinlich. Also ich komme da auch mit einem, gell? Also nicht auf uns schießen. Okay. Teddy. Hallo Guido. Sind wir? Hallo. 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 Siehst du mich? Straße rechts. Du bist echt gefährlich unterwegs dort, so beim Auto. Hast du etwas gesehen? Aber es geht Komm jetzt da, wieder langsam, einmal. aber es geht stetig ab. Hallo. Jetzt. Oh, ich glaube, du bist jetzt gerade da reingelaufen in die Halle. Ja. Gut, ist Ja. Ist das B1? Was hast du für eine Pistole? FNX. Ah, du hast einen AK, oder was hast du genau? Nein, was hast du da? Ah, MP. Was ist mit dem Magazin da? Warte mal, Inspect. Hä? Was ist das für ein Scheissdreck? Empty. Nein, das ist wirklich das Scheissding. Krass. Aber eben mit dem Sport, mit dem Jackenwehrli ein Magazin hast, dann ist es auch recht geil. Ja. Ja, es ist einfach mega Scheisswaffen, aber wenn irgendwie 30 Schuss kannst schiessen, ja, Aha, easy. okay, ja. Verletzen tust du noch auf jeden Fall. Ja. Hast du keine Munition dafür? Ich habe Munition, aber ich habe kein Magazin dafür. We go here to the right. Ja. Was hat der für... Was 9 hat der? mm. 9 Millimeter. Aber ich kann kein Ding rein tun, weißt du, ich brauche das Magazin. Ja, probier das aus. Das ist 9 mm. Gerade Das ist nicht. zwar... Ja, ist P1. Ja, da geht es nicht, schade. Geht es wirklich nur P1. Wenn ich... Hey, wow! Der Fixer. Dort hinten ist einer, links. Ja. Das sehe ich auch, ja. Wie ist denn der gespawnt, oder was ist mit dem? Ich weiß nicht, der hat sich jetzt dort irgendwie bewegt. What the fuck? Wieso ist da plötzlich einer? Also. Ah. Wir sind jetzt Richtung Airfield, gell? Wir sind Ja, jetzt gerade selber Restart. Nein. Fuck, die hat gute Waffe gehabt. Ah! Die hat Mosin gehabt, scheisse. So Ich probiere sie nur. Nein, ich kann sie nicht mehr aufzunehmen. Ah, Mann. Shit, Mann, der ist voll ausgestattet gewesen, ey. Guter Ja, Schuss wir gegeben. gehen gleich. Ich weiß nicht, ob er freundlich hätte wollen sein oder nicht, oder ob er auf uns gezielt hat. Ja, das weiß ich auch nicht. Nein, der hat dir etwas gesagt. Weißt du, wie der Server heißt? Ja, warte mal. Ich muss das schnell wieder suchen. Ja, ist gut, ich bin wieder drauf. Jetzt können wir gerade nochmal alles looten. Ja, aber der Wichser ist natürlich nicht mehr rum. So ein Scheiß. Ist gerade vor dem Restart kaputt gegangen, ey. Haben wir einen gefunden? Ja, der ist Okay. plötzlich einer in der Lagerhalle gehockt. Keine Ahnung, wie das gegangen ist. Hä? Wo bin ich Kein jetzt hier? Schreck. Oh, ich bin hure weit hinterher gesetzt. Ja, ich habe mich nicht so viel bewegt. Ja, ich würde sagen, ich schaue da mal, ob der gerade wieder auftaucht. Gerade um noch, okay. Ja, sicher. Oh, jetzt habe ich Ich meinen glaube, er ist Kollegen tot, verloren. ehrlich gesagt. Ehrlich gesagt. Ja, ich eben auch, aber wenn er eben gerade dann umgebracht worden ist, wo der Restart Where war, are ist you, er my vielleicht eben friend? nicht tot. Es ist gerade so. Oh, da ist ein Dings. Ich weiß nicht einmal, ob es eine Ja, Frau stimmt. oder ein Typ war. Ah, okay. Ist verschwunden. Ja, ich weiß nicht, ob er jetzt noch einläuft. Ja. Fuck, was kann ich wegrühren? 10 schon Round Platz, Clip ich habe hab ich da schon oben noch, gell? Was? Von da ein 10. Wow! Okay. Stirb nicht. Scheiße. Wo ist er? Ich bin schon tot. Ja, er ist Nein! grad, bevor der Eingang ist, hat er durchgeschossen. Nein! Ich hab gemeint, das bist du. Bist du nicht dort raus? Guido. Ja. Fuck! Und ich war jetzt gerade angekommen. Ja. Ja, du kannst ihn gerade umbringen dafür. Mit was? Ah, ja, stimmt. Ich habe eine Waffe mit einem Schuss. Ah, shit, ja. Kann. Nein! Hast du ihn? Ohne Ja. Scheiß. Nice. Nice, jetzt können wir uns ausrüsten. Ja, wenigstens. Guido, wo bist du? Ich bin im Haus drin. In der Lagerhalle In mit der der blauen Lagerhalle Tür. drin. Lagerhalle, okay, kommen wir da hin. Ja. Einer mehr macht ja nicht schlimmer, sondern lustiger. Wohl mir ist der Typ, ey. Aber wer ist das jetzt? Ich check nicht. Ist das der. Oh, gang weg! Wo Was ist der da? Damage? Damage? Warte, ich schau schnell die Achse an, die ist Ah, besser. Ein Schritt näher, weil die Box die. Ah, da ist er. Ich weiß nicht, ob es geht im Fall. Warte, bleib mal stehen. Das Ja, geht ich so stehe. nicht. Ja, das Ich bin geht, sogar das nett. Nein, jetzt hab ich selber vergessen! Ja, dann, das ist schlecht. Mmm, feine Da auf der Tomate. Box. Hey, hör ich du? Ja, ist es jetzt nicht gegangen, oder was? Nein, ja, es wäre schon gegangen, aber du hast dich in dem Moment bewegt. Au, hör auf, ey. Also gehen wir, komm. Mhm. Alle im Dani folgen. Warte, ich muss Waffen führen nicht. Ja, der kommt. Sieg heil. Ist es sonst? Voll heil. Wir werden so etwas versterben. Okay. Ja, schau uns an. Hure Hühnerhaufen. Ja! Wir interessiert uns gegenseitig. Alle die Ja, Fresse wir können auch armermässig spielen, so. Also Jungs, alle runter. Kolonne. Diamantformation. Die geht links, ja, die lässt eh nicht auf mich, ich kann sie vergessen. Was? Das ist schon gut. Nein, ich hab Das hat gedacht, gedonnert. ich hab gesagt, wir könnten auch armermässig spielen. Diamantenformation, die links, die rechts. Also ich bin jetzt Locker gerade rechts. rein. Nein, Scheissdreck. Ja, das ist gut. Wieso? Da jetzt noch Dings, braucht Diamantenformation. jemand noch Wasser, da jetzt ein Dings, ein Brunnen. Nein, ist gut. Braucht jemand noch eine Waffe? Da hier Wasser! Ah, Wasser! Ich hab Waffe verstanden. Easy. Oh Mann. Braucht jemand ein T-Shirt? Hier ist eine Tomate. Ja, aber so genau. Oh Mann. Ah, da ist ein Lager, ja voll. Das ist ein Militärlager. Was machen wir? Gott. Alles versuchen. Ja, Pedal reinschauen to the mal. metal. Voll rein, scheißegal. Ja, also, in dem Fall. Bleibt uns Ja, nicht mehr jetzt anders im offenen übrig. Feld. Locker, gang vor. Ja, wir haben eh nicht wirklich Scopes. Ich Also habe noch von eins. dem her. Ich könnte Long Range. Jetzt komme ich mit. Ja gut, Und in du dem hast den Fall. Longhorn mit Scope. Ja, das stimmt. Ja, ich schon, aber ihr Jetzt sind soll eh ich mal schon da am Hügel voraus. drüber chillen. Ja, einer könnte warten schnell. Ich gehe voraus. Gehst du zu dem fetten Baum, oder? Hey, jetzt behalt mal die verdammte Waffe die vorne. Jetzt ist es gegangen. Habt ihr gehört? Was? Ja, Du bleibst oben? Nein, ich gehe voraus. Der Tim hat recht, ihr könnt beim fetten Baum hängen. Also das Lager bin ich Die, schon du hast Scope, vorher oder? viermal gewesen. Also. Ja, aber da ist scheiß Überblick eigentlich. Ja, es geht Ja. mehr darum, dass ihr, also dass, falls etwas passiert, dass ihr nachher könnt drauf los. Ja, ich warte Aber mal ja, bei ich dem gehe einfach Baum. mal voraus, als, ja, einfach schauen. Also ich bin auch mal beim Baum in dem Fall. Ja. Weil von daher ist es schwierig, Aha, ja, uns die zu gehe ich sehen im mit. Fall. Das heisst, es kann sein, dass sie uns gar nicht sehen, kommen, wenn jemand da ist. Ja. Bleibst du Ja. mal, Tim, wenn wir mal vorkommen schon. Ich weiss ja nicht, wie viele Leute das kennen, also wie viel das da Also jetzt gelootet wird und Baracken. so. Ist schon noch viel im Fall. Also da bin ich echt ein paar Mal gewesen. Es sieht schon, darf ich sagen, Ja, ist etwas offen Ich schon. sehe nichts. sieht so aus eigentlich. Ja, gehen wir. Ja. Das Dicke. Wo sind wir? Ich bin da aussen Ich stehe dran. unter dem Dach. Ich Ja, auch. kommen auch. Warte. Ja, ich bin im Militärgebäude rein, komme jetzt raus. Schon mal drauf zielen. Warum ist der Kompass für ihn? Habt ihr gesehen, meine Waffe? Ja, du bist ganz in grossen. Danke. Diesmal. Und dafür mit dem Magazin. Okay, Diesmal. aufpassen. Ich habe nichts gehört. Ich schon. Ich auch. What the fuck? Das ist ein bisschen gay. So ein bisschen dumpf. Und glaub ein Zombie. Ich höre gar nichts. Ich habe nichts gehört. Ja, Soundbox, das ist einfach. Ja, hat Wasser, ja. Ah, das ist ein Luger, das ist so eine deutsche Zweite Weltkrieg-Pistole, glaube ich. Ja. Oh, Server down. Nein, darum geht's nicht. Ah, scheiße. Okay, wir sind geschissen. Ja, gut. Wenn wir genau wieder auf den Server drauf sind, sind wir so etwas von gefickt. Ja, Wir sind alle Uhren offen. ja. Ich bleib schnell drauf und ihr joint dann wieder nach. Aha, ja, können wir. Was Das da ist miteinander? Grünes Bärli. IV Starter Kit. Nein, das ist Oh, schwul. wer ist das? Das tue ich ja nicht. Ah, warte, der wird Ah, ich ich bin ist bei ein Black Knocking Torch. wieder. Ah, Super. fick geil. Hast du die wieder? Ich habe den Defi wieder. Okay. Ja, ich sie wieder. Ah. Ja, ich gehe mal unten ein paar Sachen anschauen, was da läuft. Du hast eine Pistole. Schon? Ah, dort drüben bin ich 1, nicht. 9, 11. Wer ist außerhalb von Barack? Ich bin bei der unteren Baracke, unter dem Ja, keine Ahnung Militär. welche. Ah ja, da bin ich. Hallo. Da bist du ein SKS, will jemand ein SKS? Nein, ich Da ist das habe Waffe, ist Magazin. gut. Oh, was ist das? Underpants. Ah, da ist ein FNX-Magazin. Oh. Was habe ich das? Nein. Was habe ich überhaupt? Ah, ich habe Ah, 19. wer hat eine 6 Jacke wollen? Ich! Wow, ich bin tot, ich bin tot! Oh. Ich bin tot! Ja. In der Baracke innen, ist er Ja, ich gestanden. seh's. What the fuck? Okay. Du das? Nein, wir sind alle da oben, wir sind da oben. Der Okay. Rest ist da oben. Digga, schieß! Ja, ich kann ihn, kann ihn. Hast du ihn? Was ist jetzt los, ey? Schiess mal drauf, schiess mal drauf. Ja, Wieso ist denn der gerade da gewesen? Ich hab Ja, keine gespawnt Ahnung. Ich dachte, das ist einer von uns. Ich bin ganz normal durch rein. Jetzt hat er nicht mal mit dir geschnarrt. Nein! Was? Nein, Das gerade ist einer von geschossen. uns. Ich komme jetzt zur Baracke. hä. Ein SKS mit Visier. Wo bist jetzt du gewesen? In der unteren Baracke sind wir. Aha. Didi? Bist du Weißt ganz du, da? irgendwie müssen wir Zeug anlegen, wo wir uns erkennen. Ich bin im Militär. Nein, ich hab gar nicht geschaut, weil ich hab nicht erwartet, dass jetzt einer bei uns Ja, aber wir müssen trotzdem Zeug anlegen, wo wir uns erkennen können. Hast du ihm Das nochmal in ist den Kopf mega schlecht. geschossen? Warte mal schnell. Ruined. Ja, er ist tot. Ruined. Ja, er ist tot. Ruined. Also der SKS ist noch ganz mit Aber du bist ja Scope. hinter mir gewesen, Dani, oder? Ja, ich bin hinten Oh, innen da gewesen. ist ein geiler Motherfucker. Der war gerade bei der Haupttür gewesen. Ja. Also ich hätte jetzt noch Scope, SKS mit Scope und Marokko sein Der Zeug. hat jenste Magazin für meine Waffe. Oh. Oh, Scheiße, Ja, hat aber der ist viel alles Magazin. kaputt im Fall bei dir. Habe ich gesagt, ich sterbe wieder zuerst. Ja, scheiße. Jedes verfickte Mal. Krank bin ich da immer noch. Oh nein. Wie fest? Ja, rot, orange. Das geht nicht mehr lang. Ja, das ist scheiße. Das geht nicht mehr lang. Nordwest. Ja, das ist Viborg. Warte. Ich fress noch mal so ein Antibiotika-Ding. Also hast du ein Antibiotika? Ja. Ja, Also keine Kohletablette, Antibiotika. ja. Dann haut er die Antibiotika rein. Zwei, Ja, drei hat er schon. Tabletten. Ich habe noch eine. Ich habe noch mehr. Sonst. Fuck, Ja, die, damit frisst die Sieche. Ja, ist einfach nur lang warten und nicht davonlaufen, nicht weiterlaufen. sonst sagst du jetzt fest Kopfweh, dann mache ich das Handy. Hä? Da. Ja. Gibst mir mal noch mehr Antibiotika? Ja, Es wird verschwommen und grau. Fuck. aber ich das Grau? Grau wird es langsam auch, ja. Warte. Vor mir. Da am Baum. Ja, neben dem Baum. Ja, sonst warte mal. Wir Es geben ihm gibt jetzt noch mal eine so. Celine. Ja, gerade wollte sagen, ja. Ah, das schießt mich an, Mann. Ich bin wieder halb blind, ey. Ich könnte den Maulwurf machen. Man kann da nicht einstellen da raus. Ich weiss nicht, ob du etwas kannst ändern. Nein, also letztes Mal Blur hast du einen und so. roten Rucksack gehabt. Dabei konnte ich am roten Rucksack nachdümpeln. Aber Ja, jetzt voll. bist du voll in grün. Scheiße, Mann. Ich kann sicher nicht mehr, wenn ich nachher gehe. Das ist meine Antibiotika, der Rest, der ist noch, gell? Ja. Ja, futterst mal alles weg. Jetzt das Spital? Ja, jetzt. Ah, weißt du was, ja, voll, gehen wir zu dem. Wo sind ihr? Ja, wir kommen jetzt gerade. Wo Jetzt kommt ihr Kreuzung, denn? hallo. Oh, zwei Leute. Ah nein, es ist ein Zombie, okay. Ja, ich sehe da mit dem Zombie das Tänzchen. Oh, das ist schön. Ja, aber ist keine Axt oder was? Nein, eine Schaufel. Ja, warte. Ja, dann lass mich doch. Ja, scheiße, ist an dir mir vorbei. Hey! Hm, Hast du mich nicht getroffen? Ja, wäre super gewesen, oder? Okay, ist gut, jetzt gehen wir zum Spiel. Wieso hebt meine die Axt wie ein Mongo? Genau das gleiche. What the fuck? Fuck. Genau das Gleiche, was mit der Waffe mal passiert Mach ist. das Bild. Ja, warte. Also ich glaube, dein Arm ist nicht gesund, ey. Nein. Oder hat eigentlich der Bizeps eigentlich im Knie inne. Und das Gewehr habe ich normal, oder? Ja, das ist normal. Ja. Ah, Also komm, gehen wir schon zum Spital hinterher. Wollen wir jetzt die Polizeistation gehen? Ja, gehst du zur Polizeistation, dann kann ich mit dem schnell schauen bei den Dings innen. Ja, lass mich einfach nicht allein, Bitches. Ja. Herr Bitches. Aber darum gehe ich schnell mit dir mit. Oder ich gehe dir den Weg zeigen. Ich bin dort nicht durchgekommen, wo du durchgelaufen bist. Ich muss auch nicht rum. Okay. Keine Ahnung. Dann der Schlitz beim Polizeigebäude, weißt Ja, ich weiss welchen. Schlitz. Ah, Schlitz. du. Fürcht. Genau so. Die hat noch mehr Dings, noch mehr Painkillers. Vitamin. Ja. Oh, warte, Vitamin könnte ich noch fressen. Haben wir noch nicht probiert. Wo hat's die sicher? Da im Lager drinnen. Crossbow. Da hat's noch Epinephrin. Warte mal, Ja, was die- ist das schon wieder? Will Das ist jetzt gegen eine Allergie. Armbrust? Armbrust? Ja, allergische Reaktionen, ja. Ja, tun wir auch mal rein, oder? Also komm, ich gebe dir schnell einen. Ist er. Ah. Sollten wir schnell in die Hand. Apply. Fleisch noch Boden, nimm ihn selber. Ja, ist besser. Ah nein, warte, ich kann es Apply anwenden. Ja, genau. Vielleicht wirst du jetzt bewusstlos. Nein, nu. Schockreaktion, keine Ahnung. Okay. Okay, successfully. Da Ich bin noch schnell im Schulhaus. Hä? Hat's nichts gehabt bei der Polizei? Ja, nicht gescheit, sagen wir so. Was haben wir da noch? Disinfectant Spray. Ich kann den Desinfizierspray, kann man den trinken? Ja, voll. Ja, aber nachher wirst du übelst krank. Ja, voll. Das... Gut, noch kranker kannst du nicht mehr werden. Nein, ich glaube, so eine Rolle spielt das nicht mehr. Probier Aber das ich mal. glaub, da ist Stöckli. Ja. Du die scheiß Zucchini aus deiner scheiß Hand. Nein, ich sauf's nicht. Fick dich, Ja. Dani. Easy. Hast du mir wollen einflössen, oder Nein, was? sicher Sau. nicht. Ich Ja, ich friss hab jetzt mal... Ich habe nur gedacht, Ja. wenn du eh schon krank bist, vielleicht ist es, weißt du, wie so Minus, Minus gibt Plus. Das ist ein Idiot, Mann. Ich friss jetzt einfach das ganze Pack Vitamine. Vitamine. Easy. Jetzt noch Dingsmaske, wenn du willst, rocken. Ich will eine Maske. Mit, wenn du Platz hast. Wolfmaske da. Wolf. Ich habe noch Saline gefunden. Und ich habe auch noch einen. Soll er einen Salin noch geben? Ja, gib mir so viel Saline wie kannst. Also. Ah, da ist es nicht mehr. Nein. Was wirf ich weg, was wirf ich weg, was wirf ich weg? Also ich gebe dir noch schnell Salin. Ah, Hey, das ist doch scheiße, Mann. Ja. Was du far away. Verarschen. Ich komm noch näher. Oh ja. Es wird immer wie schlimmer, Mann. Scheiße. Mit jetzt. Ah, jetzt ist es gegangen. Bist immer noch so grau? Ja, es geht. Ich sehe, es wird einfach immer wie wummeliger. Shit. Und zick? Ja, Sick ist immer noch orange. Aber es wird, also... Ja, nein, es geht mir noch, es sollte mir noch schlechter gehen. Ja. Scheisse. Ja gut, Ich kann nicht mehr machen jetzt. egal, gehen wir weiter. Also Doch, wenn ich kann ich- noch etwas machen. Ja, Immer ja. verstehen, dass ich einen gescheiten Schuss kann setzen. Nein, wartet doch nicht. Ja, sicher. Ja, nein, weißt du, ich verschiesse jetzt einfach dein Ja, würde mich nicht wundern bei dir. Ist ja so. Wo denn? Wo denn? Dann rennen. Ah, Im Turm, easy, im easy. Turm innen. Ich renne. Ja, schlag ab mit den Füßen, komm. Ja, wenn er auslockt. Nein. Hast 30 Sekunden ja jetzt. Etwa. Wenn er sich insta ausloggt. Der schießt, der schießt. Nein. Der gibt den Warnschuss und der lockt er sich aus. Ja, er hat sich glaub ich schon ausgeloggt. Also, Okay, ich wir renne. sehen ihn Fuck nicht. off. Siehst du Sehen ihn etwas, auch nicht Tim? mehr. Nein.